Wenn du heute ohne Erwartung bekommst, dann tut es mir wirklich leid. Oftmals sind Gemeinden 1.000, 2.000, 3.000 Kilometer gefahren. Und wir gehen auch dagegen. Es geht nicht zu predigen. Oftmals setzt man uns auch mit, um die Erwartung. Dass Gott uns berührt. Dass Gott uns spricht. Dass Gott uns handt. Dass Gott uns gerettet. Dass Gott uns in Leben verhält. Wir gehen auch zu den Deutschen hin. Die Deutschen bringen uns auf, nicht zu predigen. Ersetzen uns hin. Und wir warten, dass Gott uns berührt. Wir warten heute alle in die Gemeinde. Ich sage euch看. Ich sage euch, Lass diesen Tag nicht vorübergehen. Mit dir dazgusschen. dass Gott für dich einen Plan hat. Aber auf jeden Einzelnen von euch. Gott warnt, dass du dein Herz regeln lässt. Gott erinnert, dass du dein Herz reiefst, dass du dein Herz ernet, dass du dein Herz begann. Du hast du nicht von dir. Du hast du nicht zu spät. Ich will nicht von dir auf, deine Du... Geh''. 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 Das Gott uns heute noch zu sein Für jeden Einzelnen, das ist ein guter Scheiß. Ich als Pastor der Gemeinde, und wir euch eins sagen, was uns unserem Herz aufgeführt ist. Mehr müssen wir doch nicht tun. Gott verlangt doch nichts von dir, nur eins. Dein Gehirn, dein Herz. Die Bibel zeigt, dass alles, dass jeder Wort ein Selbstkund ist. Und in dieser Selbstkund fällt, sage du heute dem Herrn, sag bitte alle, Gott, heute will ich ein guter Selbstkund sein. Heute will ich dein Selbstkund sein, in meinem Herz fallen lassen. Ich will, dass dieser Selbstkund in diese Tage, dass es uns jetzt Frucht bringt. Dein Gehirn. Das ist eine deutsche Welt. Ich beziem uns, dass wir sie in der ganzen Welt sehen. Das ist die Welt. Die ganze Welt ist der Welt. Das ist die Welt. Die Welt ist der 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 Welt. Amen. Die beste Mikro nicht aus dem Land raus, aber ich wusste es leider nicht. Ich warte, was man hier erfüllt hat. Diesen Wunder habe ich gehufen. Nein. Ich liebe wie ein Mensch. Nein. Ich weiß nur eins. Gott ist mir. Amen. Amen.